Ja, hallo und wieder mal herzlich willkommen zu einer weiteren Folge von mir. Und zwar hat Master Mirglen gefragt, ob ich nicht eine Strandlaterne bauen könnte, welche versionsübergreifend ist und sozusagen keine Observer benutzt. Und ich habe gesagt, natürlich kann ich das. Und ich glaube, ich zeige euch jetzt mal gleich, wie das Ganze aussieht. So, ich habe das jetzt einfach mit Schalt gemacht. Das fährt aus, bleibt dann oben, geht nicht wieder zurück, wie das beim Observer auch ist. Und man kann ihn ganz normal wieder ausschalten. Und das kann man natürlich auch einen Tag-Nacht-Sensor hinbauen. Mit einer Leitung hineinfahren. Und wenn ich jetzt auf Tag setze, dann fährt sich das Ganze ein. Jawohl, und ich würde sagen, bauen wir das Ganze. So, und damit wir das Ganze jetzt bauen könnten, benötigen wir mal natürlich die Seelaterne, würde natürlich ohne dem nicht gehen, dann einen Sand und natürlich einen Tag- und Nachtsensor, dann zwei Repeater, dann einen Komparator, dann einen Redstone oder zwei, je nachdem, ob ihr jetzt den Tag-Nacht-Sensor verwenden wollt, dann einen Schalter oder den Tag-Nacht-Sensor, dann zwei Sticky Pistons und dann braucht ihr so einen Dropper, also so einen Spender und einen Hopper, also einen Trichter. Und ich würde sagen, bauen wir das Ganze. Und jetzt stellen wir gleich unsere Pistons dahin, wo wir mal dann unsere Seelaterne dann haben wollen oder unser Strandlichtern. Dann stellen wir gleich dann in den Block mit einer Redstone-Fackel und auf die Redstone-Fackel stellen wir einen weiteren Block. Und dann können wir hierüber gleich einen Repeater stellen und hier den Schalter. So, und da können wir gleich hier hinstellen und ja, jetzt haben wir mal eine fast fertige zweifache Pistenextension. Nur mehr die ganz letzte Bewegung fehlt, wo er noch einmal hinauffährt und das runter, nochmal runterfährt. Und das können wir jetzt machen, indem wir einmal einen Dropper und hierauf dann den Hopper platzieren. Also den Spender und den Trichter. Dann können wir ein Item reinlegen. Wir müssen da einen Block dazwischen stellen. Hier, und das Signal, das kommt jetzt gleich zu dem hin und wird wieder verstärkt und dann hineingeschoben. Und jetzt schauen wir uns das Ganze mal an. Und es funktioniert schon. So, jetzt fehlt noch das Wichtigste von allen, weil sonst wird es zu keiner Seelaterne. Jetzt bauen wir hier unten die Seelaterne rein und oben auf den Sand. Und voilà. Unsere Seelaterne ist jetzt fertig. Und wenn wir das Ganze jetzt auch noch natürlich für den Tag und für die Nacht tauglich machen wollen, dann stellen wir hier einfach noch unseren Tag-Sensor hin, auf Tag gestellt natürlich. Und so geht das dann. Ja, ich hoffe, dir hat dieses kleine versionsunabhängige Tutorial gefallen. Und falls es dir gefallen hat, wäre es mega cool, wenn du mir einen Daumen nach oben da lässt. Natürlich würde ich mich sehr freuen, wenn du ein Abo da lässt. Und natürlich auch über Kommentare und Anregungen in den Kommentaren. Wir sehen uns dann beim nächsten Video wieder. Bis dann!